Hi, also ich bin jetzt bei den ganzen Strand runtergelaufen und habe mir das alles mal angeschaut, wie schön es hier ausschaut. Also es ist wirklich ein sehr schöner 3 Kilometer langer Strand und ja, kann man auch, denke ich, noch ganz gut von hier aus sehen, wie es hier ausschaut. Das ist das Ende von Patong und hier ganz gelegen auch an der kleinen Fußanmündung so ein kleines niedliches, ja, wie man sich das eigentlich vorstellt, thailändischer Dorf. Ja, genau. Hier geht's irgendwo hin und ja, so schaut's hier aus, wie gesagt. Ja, übrigens ist hier auch die Tsunami-Fluchtroute, die ich hier gesehen habe. Das heißt also im Falle eines Tsunamis hier lang. Genau. Ist ja logisch. Bergauf. Stehe ich hier auch. So, ja, kann man nochmal sehen, voraus hier, wie es alles so schön ausschaut. Irgendein Resort. Und grün, grün, grün ist es hier. Es ist wirklich herrlich. Und so schön schwül warm. Also hier läuft da echt momentan ganz schön die Brühe. Und jetzt, wie gesagt, werde ich mal wieder ins Hotel zurückgehen, wenn ich es finde. Und werde dann ja, mal die Badehose einpacken und mal an den Strand gehen, die Kühlung verschaffen. Muss auch mal sein. Dafür bin ich ja schließlich hergeflogen. So, ja. Die Idee, mit irgendeinem Mofa hier rumzufahren und an irgendeinen anderen Strand zu fahren, ich glaube, die habe ich mal verworfen, weil die haben hier Linksverkehr. Und ja. Ab und zu bin ich so ein kleines bisschen unsortiert und bevor da irgendwas passiert, lass es besser sein. Ich denke, da lasse ich mich besser irgendwie chauffieren und fahren oder so, als dass ich da jetzt irgendwie mein Leben aufs Spiel setze oder das andere oder was auch immer. Nee, das ist nochmal besser. Außerdem fahren die hier irgendwie die Henker. City Limit, was auch immer das sein mag, ich habe keine Ahnung. Und wie gesagt, Teil kann ich nicht lesen, deswegen bin ich Verkehrszeichen. Dumme Idee. Das lassen wir dann wohl wirklich besser mal sein. Ja, also wie gesagt, so schaut es hier aus und ja, euch dann noch einen schönen Tag und ja, bis demnächst. Ciao.